Das fällt alles so auf das Wesentliche zurück momentan. Was ist eigentlich wichtig in deinem Leben? Ne? Welche Dinge sind wichtig? Was brauchst du wirklich? Was ist purer Luxus? Was ist unnötiger Konsum? Willkommen zu einem Ableger unserer Interviewreihe Rockpalast Backstage. Aber in diesen Zeiten sind wir natürlich auch mit dem Rockpalast nicht Backstage, sondern back home, also hier bei mir zu Hause genauer gesagt. Und da haben wir den vielen anderen Sendungen, die zurzeit aus irgendwelchen Wohnzimmern irgendwoher streamen, sogar ein bisschen was voraus. Denn die Zuschauer von unserer Backstage-Reihe, die kennen das hier schon, also seit ein paar Jahren. Mein Studio hier bei mir zu Hause. Und von hier aus unterhalte ich mich in den kommenden Wochen mit Musikern, mit Menschen, die im Musikgeschäft arbeiten. Also Konzertveranstaltern, Managern, Bühnenarbeitern und so weiter. Wie gehen die jetzt mit der aktuellen Situation um? Was geschieht mit den Touren, mit den Festivals und so weiter? Da gibt es eine Menge Gesprächsstoff. Und wir verfolgen die weitere Entwicklung natürlich jede Woche hier gemeinsam mit meinen Gästen, die im Moment natürlich auch die meiste Zeit zu Hause verbringen und Social Distancing betreiben. So wie zum Beispiel mein erster Gesprächsgast in dieser Reihe, Mille, Mastermind von Creator, der gerade zu Hause in Essen sitzt. Und das Aktuellste, was ich mitbekommen habe bei euch, Mille, ist, ihr habt einen neuen Song veröffentlicht. Aber was sollte sonst noch gerade passieren bei Creator? Theoretisch war der Song eigentlich für die Tour gedacht. Die Tour hätte am 27. März anfangen sollen. Und das war genau der Tag, als alles den Bach runterging. Wie viele Termine sollten das eigentlich sein für die Tour? Lass mich jetzt nicht lügen, ich glaube so 25. Du kriegst dann plötzlich diese Nachricht oder kriegst das mit. Wie war deine Reaktion initial? Das ist man natürlich traurig, ne? Man hat sie wochenlang darauf hingearbeitet, hat sich ganz viele Sachen einfallen lassen, sowohl eine schöne Setlist als auch ein schönes Bühnenbild und hat mit den Bands, mit denen man auf Tour geht, noch kommuniziert, hat alles im Hintergrund organisiert und alles stand eigentlich quasi bereit. Und dann funktioniert die Tour. Also wird alles abgesagt. Ich glaube, da bin ich aber bestimmt nicht der Einzige, der so ein Problem hat. Nee. Sondern es gibt ja viele Künstler, die ihre Touren absagen mussten. Also ich nehme jetzt mal an, du kriegst das schon hin, so ein paar Monate, ohne irgendwie ein so Einkommen von der Tour oder sowas durchzukommen. Aber da hängen ja eine ganze Menge anderer Leute noch dran, ne? Es ist für niemanden gut. Also es ist, glaube ich, auch für alle Leute, die selbstständig sind, momentan nicht gut. Also das kannst du ja vielleicht auch ein bisschen nachvollziehen. Jeder, der so für sich arbeitet und nicht gerade irgendwie im Angestelltenverhältnis ist, und sind die meisten Musiker nicht, auch sie haben noch Nebenjobs, die haben jetzt natürlich ein Problem. Und das sind nicht nur die Künstler, sondern also nicht nur Musiker, sondern auch Theater, Schauspieler, Kinos machen zu. Ich meine, ich brauche ja jetzt nicht extra nochmal alles aufzuzählen. Das ist einfach eine ganz grauenhafte Situation. Wie gehst denn du jetzt damit um? Also was machst du jetzt? Ich habe nie Langeweile, also Langeweile kenne ich nicht. Also ehrlich gesagt muss ich ganz offen zugeben, dass ich persönlich, für mich ändert sich nicht viel. Ich bin etwas eigenbrötlerisch und bin sehr viel alleine zu Hause. Und also das ist jetzt nicht so, dass ich jetzt denke, so wow, mein ganzes Leben ist ganz anders als vorher. Sondern eher, es ist eher so, ich kann mir nicht mehr aussuchen, ob ich jetzt abends noch irgendwo hingehe oder ob ich jetzt eventuell ins Kino gehe abends oder ins Restaurant oder so. Das sind natürlich so Luxusprobleme, die wir haben. Ne? Und ich bin ja eigentlich, ich versuche immer aus jeder Situation das Beste rauszuholen. Und für mich hat sich eigentlich sehr viel Schönes auch ergeben. Ne? Also ich habe jetzt wieder den Outdoor-Sport für mich entdeckt. Ich gehe viel laufen, ich habe meine Rollerblades wieder rausgeholt. Man darf sich ja zu zweit treffen. Ich treffe mich dann mit diversen Sportfreunden und wir machen dann so zu zweit Sport und manchmal mache ich auch alleine Sport. Und ich schreibe viel. Ich schreibe jetzt, ich habe natürlich jetzt besser, also was auch super ist, ich habe noch ein bisschen Zeit für das neue Album, weil ich schreibe ja ganz Zeit lang ein neues Album. Und da habe ich jetzt noch ein bisschen Zeit, da noch ein paar Songs zu verfeinern, mir vielleicht noch ein bisschen was Besseres auszudenken, mich inspirieren zu lassen, viele unnötige Serien schauen, aber auch viele nötige. Zum Beispiel, was guckst du denn? Was guckst du? Die letzte, die ich jetzt angeguckt habe, war I'm Not Okay With This. Ja, die habe ich auch gesehen, die war ganz geil. Das war super. Das war echt cool. Ja. Mit dem Mädel aus S. Ah ja, stimmt. Ja.
Ja, sehr cool. Hast du Family und so um dich rum, also die so jetzt mit der Situation auch klarkommen müssen oder wie ist das bei dir? Naja, meine Eltern wohnen ja noch in Essen und ja, mein Vater ist schon etwas älter, wird auch ein bisschen, der ist jetzt mittlerweile, hat ja auch so ein paar gesundheitliche Probleme und da muss man natürlich jetzt abwägen, ne? Fährt man da hin und besucht die oder lässt man es? Was machst du? Es kann ja sein, das wissen wir alle nicht und ich kann mich ja nicht testen lassen. Ich würde mich ja gerne auf Corona bzw. auf Covid-19 testen lassen, aber es geht nicht, weil ich keine Symptome habe. Aber es kann ja sein, dass ich es trotzdem habe. So, und jetzt bin ich so ein bisschen im persönlichen Zwiespalt darüber, ob ich meine Eltern mal wieder besuchen gehe oder nicht, weil ich schon seit Wochen nicht da war. Und das würde ich lieber nicht machen, weil wenn ich den Virus habe und ich gebe den weiter, dann, ich glaube, mein Vater hat nicht mehr so ein gutes Immunsystem. Ne? Deshalb vertraue ich erstmal auf die Expertenmeinung und besuche meine Eltern erstmal nicht. Ich habe ja auch in den letzten Wochen immer mitverfolgt, da gibt es dann ja auch so die verschiedenen Kritiker schon, die laut werden, ne? So im Sinne von, ey, das ist alles ein bisschen zu krass, die Maßnahmen und vielleicht ist es auch gar nicht so derbe, wie man sich das alles so denkt und wie das angeblich kommen könnte, auch bei uns. Hast du da eine Meinung zu? Was ich ein bisschen schwierig finde, ist die einseitige Berichterstattung. Dass du diese Weltgesundheitsorganisation quasi und dieser Virologe, der immer im Fernsehen spricht, dessen Meinung, der kann ja auch nur vermuten. Also diese Leute können ja nur vermuten, weil niemand dieses Virus kennt. Wir wissen alle nicht, was da auf uns zukommt, weil es ist neu. Deren Vermutungen sind die Grundlage unserer Einschränkungen quasi. Und es werden keine zweiten Meinungen zugelassen. Momentan ist es wahrscheinlich auch nicht so populär, da jetzt zweite Meinungen zu fordern oder beziehungsweise irgendwas zu fordern, weil wir wollen einfach als Gemeinschaft, als Gesellschaft dieses Virus, diese Flatten the Curve-Geschichte durchziehen. Wenn es dann erfolgreich ist, dann sind wir alle froh und nach ein paar Monaten ist alles wieder gut. Aber wenn nicht, dann frage ich mich wirklich, ja, werden bestimmte Sachen auf uns zukommen, die dann nicht so schön sein werden. Wie zum Beispiel, ich habe viele Freunde, die haben Clubs, die haben Restaurants, die haben Bars. Die kriegen jetzt zwar eine Soforthilfe, aber das ist ein Tropfen auf dem heißen Stein, weil die haben eben Unkosten. Wie das jetzt demnächst aufgefangen wird, dieser ganze wirtschaftliche Schaden, da werden wir noch einige Überraschungen erleben, denke ich. Ja, das glaube ich auch. Wie gesagt, ich bin kein Virologe, ich sehe die Sache auch kritisch. Ich würde niemals aufhören, kritisch zu denken. Ne? Du sagtest ja schon, Album macht ihr gerade immer noch, da arbeitet ihr nach wie vor dran, das ist noch nicht ganz fertig. Wann kommt das denn? Also gibt es da auch jetzt irgendwie sozusagen eine Verschiebung durch die ganze Situation oder ist das alles auf der Schiene sozusagen? Naja, also eigentlich könnten wir es schaffen, dass auch noch rechtzeitig, also der angedachte Veröffentlichungszeitraum, also das Datum wäre irgendwann im Sommer 2021 gewesen. Da sollten wir das Album rausbringen. Ja, wir kommen jetzt momentan nicht zum Proben, weil meine Musiker dürfen ihr Land nicht verlassen. Ja, ups. Das ist ein bisschen ein Problem. So, ne? Du hast ja schon gesagt, deine Musiker, die kommen aus verschiedenen Ländern. Wo kommen die überall her nochmal? Frankreich, also einer lebt in Paris, einer in Helsinki und einer in Essen-Karnap. Und ihr tauscht euch ja auch aus. Also was ist denn bei denen, die im Ausland leben? Also wie nehmen die Situation wahr? Ist das alles sehr ähnlich oder gibt es dann auch eine andere Herangehensweise, sage ich jetzt mal? Naja, mein Bassist, der hat in Paris eine totale Ausgangssperre. Das haben wir hier nicht. Wir dürfen ja raus. Wir dürfen ja raus, solange wir wollen. Solange wir auch nur mit 2 Leuten irgendwie gesehen werden und uns nicht versammeln. Ich muss ganz offen sagen, also ich finde es eigentlich sogar sehr, sehr locker, wie hier in Deutschland mit dieser Ausgangssperre umgegangen wird. Ich finde, das ist echt gut gelöst. Wir werden jetzt nicht eingesperrt. Wir müssen nicht einen Antrag ausfüllen, um zu sagen, wo wir hingehen. Und wenn wir rausgehen, müssen wir nicht irgendeine Behörde anrufen oder so, sondern wir können einfach rausgehen. Wir können einkaufen gehen, wir dürfen in den Park noch. Also wie gesagt, mein Bassist darf nicht das Haus verlassen. Da sind wir besser dran. Ich wohne alleine, das ist alles gut. Aber ich denke auch mal an so komische Familien, wo es Gewalt in den Familien gibt. Solche Probleme werden ja momentan überhaupt nicht besprochen. Es gibt ja Familienkonstellationen, wo Missbrauch stattfindet, Kinder geschlagen werden, Leute haben Depressionen, Leute haben Angststörungen. Und die sind jetzt alle auf sich gestellt und dürfen das Haus nicht verlassen. Ich glaube, das ist auch ein Problem.
Da bin ich froh, dass in Deutschland die Einschränkungen etwas lockerer sind und dass wir wenigstens noch raus können und uns noch an die Sonne. Ich meine, überlegt doch mal der Frühling, wie schön der ist. Wenn ich jetzt die ganze Zeit nicht hätte rausgehen können, dann wäre ich verrückt geworden. Glaubst du denn, es macht mit den Menschen also irgendwas, diese ganze Corona-Krise gerade? Also glaubst du, dass man auf der anderen Seite, wenn das ganze Ding vorbei ist, was gelernt hat daraus? Oder glaubst du, es geht dann alles genauso weiter wie vorher? Das ist eine sehr gute Frage. Da gibt es ja schon einige Philosophenmeinungen, was da jetzt danach passiert. Ich bin auch da ein positiv denkender Mensch und ich denke mal, dass wir durch diese Corona-Krise eventuell bestimmte Dinge nochmal überdenken könnten. Also die Chance hätten wir. Wir könnten jetzt sagen, müssen wir jede Konferenz in Persona antreten? Oder können wir auch vielleicht eventuell viele dieser Zoom-Geschichten oder das, was wir jetzt machen, reicht das nicht aus? Ja? Kann man da nicht vielleicht dadurch auch ein bisschen, einfach die innerdeutschen Flüge einschränken oder so? Die müssen ja nicht sein. Das sind so Dinge, die eventuell aus der Krise hervorgehen konnten. Ich glaube, das hast du ja vielleicht auch so, dass es plötzlich, das fällt alles so auf das Wesentliche zurück momentan. Was ist eigentlich wichtig in deinem Leben? Na, welche Dinge sind wichtig? Was brauchst du wirklich? Was ist purer Luxus? Was ist unnötiger Konsum? So, solche Fragen können wir uns eventuell stellen und das erfordert aber auch die Gabe der Selbstreflexion und das müssen die Leute dann einfach mal machen. Also, was ist jetzt passiert? Ey, das war jetzt ein ziemlicher Schock für alle. Und jetzt lass uns mal gucken, dass wir daraus was Gutes machen. Mille, war auf jeden Fall cool mit dir zu quatschen. Danke, dass du Zeit dir genommen hast. Aber du hast ja gerade Zeit. Ich habe Zeit, du ja auch. Ja, auf jeden Fall. Und wir müssen uns, das ist auch schön, wir müssen uns jetzt nicht mal die Hände waschen nach dem Gespräch hier. Vielen Dank, ne? In der nächsten Ausgabe spreche ich in Rockpalast Back Home mit Alex Schwers, dem Veranstalter von Deutschlands größtem Punk-Festival, dem Ruhrpott Rodeo, das gerade abgesagt wurde für dieses Jahr, und dem Indie-Label-Betreiber Mirko Gläser. Wenn ihr gerne was loswerden möchtet, sehr gerne hier unten in den Kommentaren. Bis zum nächsten Mal, macht's gut, bleibt gesund. Ciao.